Dieses zu erwerbende 5-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Ungarn. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1800 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 260 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 399.000 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.